Kaffeebotin. Der Wirtschaft. Du, wart emal. Umbenennen. Des mein ich, geht doch do drin, oder? Am Spiegel. Bubatz! Tagu! Der Günther Krudel, der is immer noch do. Möcht über Nacht, oder was? Oder wollt der, dass er was vom Kuche abkriegt? Woo! Gwargi Narg! Ja, ich seh schon. Der möcht was vom Kuche haben. Wobei, der hat die Naase voll. So, so. Pass auf, die kann ich jetzt. Ja, kann ich nicht schön. Scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, die kann ich umbenennen. Ich mein, die geht woanders. Eingewiesen werden, lieber Nick. Gesichtsverschönerung. Aber der Name. Hätt ich gemeint, die kann ich ändern. Ja, gut. Pass auf, die Philomena, was tut denn sie jetzt? Außer dumm rumstehen. Pass auf, der Mülleimer. Den hat doch er gebastelt. Roman schreiben, kannst du vergessen. Bei den Fähigkeiten. Athletisch. Ach so, schreiben kann die ja. Na gut. Und die hat da, was hat die? Zwei olle Karrenschuh, was die dabei hat. Weiß ich gar nicht. Aber ich brauch die Kohle. Geht das? Zauberstab. Bei der Brigitte. Ach so, möcht nimmer nochschneiden. Aber jetzt find ich die andere, die dumme Kuh. Babe, wie schaut's denn aus? Kommt einmal. Die wollen doch endlich alle einen Kuchen haben. Bonnie Wop. Luboosh. Kofnis Imba Weems. Hey, jetzt aber. Gib denen den Kuchen. Watuni. Oh. Nanama. Wie schaut's denn aus? Wer muss denn aussie? Sie muss jetzt in 4 Tagen. Aha. Ich mach noch e bissel Urlaub. Und dann weiter alles auch, oder? Schon, gell? Yebu. Ertsno. Oh. Clock. So, der Quicknick. Ja, Mann, schau mal her, du. Oh, Rettazini Lork. Der frisst doch schön gemütlich, gell? Ghana. Ja, is ja noch. Den Vizepräsidenten. Bei der Fräulein Ayesha. Nundi. Schach spielen. Die Zukunft vorhersagen lassen. Das hat er vergessen. Mit in den Sarg um. Dargi. Kariel Igla Soik. Vordat. Imalikikuriti. Unter der, oh Gott, in die Hodenbrunst. Komm gut, du. Bitte, jetzt hau sie noch mit um. Vielleicht gibt's noch e paar Elixiere, die ma brauchen können. So, jetzt wird die Rechnungen. Oh Gott, da kommt die nächste daher. Wie schaut's denn aus? Die laufen alle außen rundum schon. Ich glaub, denen gefällt mein Pflaster nicht. So, der Mutter alles is angekommen. Herr Gage, wie schaut's denn aus? Was hast du denn heute im Angebot? Sobidan Chibadu. Baliabandaglarn Ansu. Gitrap. Kiniafu? Pass auf. En Jobaufschwung. Gönne ma. Jungbrunnenelixier. Geh mehr mit. Die Erleuchtung. Gönne ma. Na Mann, heim jetzt. So, pfeift sich wieder Koffein rein. Sie kotzt da rum, oder wie? Der hat sich reingeschissen. Toll. Wird immer besser. Aha. Gibt jetzt meine Massage. Vom Plumbot. Du bist ja 85 Tage alt. Das heißt, der beißt mir bald ins Gras, wenn die Leiste voll ist. Sie wird zur Rentnerin. Sie ist ja nimmer die Jüngste, gell? Tanga. Nashta. Da sind wir ja hier schon. Wie schaut's denn aus? Hexennatur. Das ist eine Hexe? Oh Gott. Was hat sie denn geheiratet? Der Xander, nein, Mann. Zuba, zuba, zuba. Ausgelassen sein. Was denn das? Ganzo. Da. Mama say, mama so. Upanubi. Nimsor Foglu? Baby machen. Ich mein, geht nimmer. Da haben wir schon zwei Sims im Haushalt. Aber Techtelmechtel geht immer. In deinem Haus. Babe, wo bist du hingekommen? Ach so, über im Bett. Na gut. Mir ist wurscht, gell? Ihr beide leben. Bushka. Sabina. Pass auf, Techtelmechtel, aber wo? Bett oder Baumhaus? Das ist hier die Frage. Der Jobaufschwung. Ich pfeif hier auf. So, da blären sie wieder. Der Kai in der Kiste. Ist in der Kiste. Hungriger Moment, kommt schon was. Gibt erst mal gescheite Suppen. Ooh, Dujana York. Pass auf, der rumpelt gleich im Baumhaus. Aber richtig. Pass auf, das waren 1800 Urlaubsgeld. Scheiße, ich wollt noch rumfliegen, gell? In die Zukunft. Morgana Wolf, ja gut, scheiß drauf. Pass auf, Ayesha, was tun die? Also basteln. Ja gut, so mal richtig. Wenn die bastelt, kann die in die Zukunft fliegen. Wer die da? Morgana Wolf, tun die da. Naza, Minel, Kenzu Bazanuti, Mezel Lestani. Von der Eifersucht getrieben, oder wie? Gasha Bevo? Galavnia. Hey, bleib mol do. Do kriegt der Bobo gehaut. Also, ich hab grad die Meinung gegeigt. Ja, pass auf, das Buffet räumen wir mol ab, oder? Und dann werden wir mal in die Zukunft reisen. Mal schauen, was passiert ist. Pass auf. Die Bräunungskabine. 2000 ist die wert. Oh Gott, schau, wie groß die ist. Hab ich noch en Platz? Net, gell? Ist weg. Ich mein, 2000 Simoleons sind 2000 Simoleons. Ein schaumiges Schild. Wie schaut das aus? Ab damit. Eine Wandskulptur. Scheiß drauf, brauch ich eh net. Die Mikrowelle brauch ich eh net. Und die Zauberbesen-Arena. Für die hab ich keinen Platz. Aber bringt Kohle, ey. 7300, Respekt. So mag ich das. Ja, schau das an. Ja, jetzt sind wir schon bei über 100.000. Das heißt, jetzt könnt ich mir locker da hinten das Grundstück leisten. Damit ich da mal was bauen kann. Was sagst du dazu? 41.700, wobei, Schnäppchen. Die Tuesday. Ein Date. Brauch ich kons mehr. Eine Wissenschaftskarriere. Pass mal auf, schick sie da hinten. Wissenschaft statt Kaffeebotin. Mann, ich schick dir. Ich mein, in der Wirtschaft haben wir schon zwei. Sie reitet auf einem Besen. Tatsächlich wahnsinnig geworden. Da schau. Der Connor. Der soll da draußen spazieren. Ja, bitte, wir könnten noch. Wie schaut denn aus da? Die Wissenschaft als Testobjekt. Machen wir. Theoretisch kann man noch eine Geburtstagsfeier reinhauen. Wär möglich. Schon, gell? Dann wird sie zur Erwachsenen. Ja, bumm, angetreten. Gib den nächsten Furrer. Ja, Baby, den Mitleid macht mit den Bären. Und fressen sie sich zusammen. So, wie kommt der her? Lieber Gott. Wieder da persönlich. Hätte ma gerne mal in die Sterne schauen, das hat er vergessen. Ja, natürlich gebe ich ihm erst damit. Ja, pass auf, Alois. Jetzt werd ich schnell umschauen. In die Zukunft. Und schauen, was da passiert ist. Sie hängen da rum, gell, die Belgier? Der Luki pennt, hat keinen Bock mehr. Aber er kann bald aufstehen. Pablo Herbie. Das ist der lieber Gott. Sie liegt vor der Spülmaschine. Pass auf, in die Zukunft reisen, jawohl. Er lacht sich auch schön. Die unverschämte Sau. Typisch Quicknick.